Das Holistid-quietschendes Hundespielzeug besteht aus weichem Naturlatex, der sich angenehm anfühlt und beim Kauen nachgiebig bleibt. Die 6 runden Bälle sind speziell für kleine bis mittelgroße Hunde dimensioniert und lassen sich gut aufnehmen und tragen. Der integrierte Quietscher reagiert schon auf leichten Druck, was viele Hunde zu aktivem Spiel und Bewegung motiviert. Durch die glatte Oberfläche lassen sich die Bälle einfach mit Wasser reinigen und sehen auch nach häufigem Gebrauch gepflegt aus. Das Material ist frei von Füllung, wodurch keine losen Teile entstehen, selbst wenn der Hund kräftiger zubeißt. Die fröhlichen Gesichter und unterschiedlichen Farben sorgen für optische Abwechslung und machen das Spielzeug im Haushalt leicht auffindbar.